kannst du nur die ganze Zeit so reinstellen und steige ich mir runter. So, jetzt. Jetzt ist bei noch rüber. Das finde ich aber jetzt nicht gerade an den Kamin erinnert. Aber hier gibt es ganz viele Abhänge. Da war nichts. Fuß sicher hinstellen Da war eine glatte Wand. Und hier oben kannst du dich gut festhalten. Also jetzt kannst du auch noch. Nee, ich weiß, ich warte. Halt, Räuberland. Du kannst auch hier ist glaube ich besser. Ja, aber dann, wo man schon Also ich finde den Speicher. noch enger darüber. Nee, der ist einfach. Hier, Ansonsten gehst stützt du dich drüben an und gehst da weiter. Das ist nie eng. da kannst du dich auch in den Baum hier festhalten. Ja, nicht so fällt. Sehr gut. Schöne Aussicht hier. Guck mal, die ist schon klassisch. Anna, das ist die Schale, die wir wieder haben. Ja. Dein Bild. Ich stecke den runter. Ich hoffe auch. Roland, wenn du dich drehst, geht's besser. Da sind Stufen im Fels. Ja, das sind wie Sterbe Stufen. ich ja. Wenn meine Kinder sowas haben. Ich dachte gerade, Kannst du dich erstmal da drauf positionieren? Das ist ja die Kondianer jetzt. weil das sind ja noch ganz viele. Ja, Du musst dich drehen, du musst dich mal andersrum drehen. So rum. Nee. Also um 180 Grad. Die sportlichste von allen hier. Auf dem Papier. Nee, beim Klettern. Oh, herrlich. Wenn wir das geschafft hätten, Ja, ich kenne den Bock. Frau Kreuzig. Das kriegst du aber bezahlt.